Der Klimawandel zum Beispiel, der ist irgendwie da. Ne? Also spätestens seit diesem Hitzesommer weiß doch auch der Letzte und die Letztin, dass wir mittendrin sind, nachdem im Sommer auf dem Rhein nur noch Papierschiffchen fahren konnten und Tornados durchs Saarland fegten. Und trotzdem ist die Klimakrise in den Köpfen noch nicht so richtig angekommen. Energiesparen, sagen viele, ja, das muss sein, aber nicht jetzt wegen Klima, sondern weil wir haben ja Krieg. Da habe ich mir auch gedacht, Moment mal, heißt es, wenn der Krieg vorbei ist, können wir bei geöffneten Fenstern im Winter die Heizung wieder bollern lassen, dass der Zaunkönig es draußen ein bisschen wärmer hat? Brauchen wir eigentlich immer erst Katastrophen, damit wir Selbstverständliches mühsam wieder erlernen? Haben wir wirklich Corona gebraucht, um zu begreifen, wie man sich die Hände wäscht? Da hast du heute noch diese laminierten Dinge, wie lang und welches Lied man dazu... Sind wir wirklich solche Depperles, dass uns Politiker Hinweise geben mussten, wie man in Kriegszeiten richtig duscht oder sich wäscht? Da hat uns zum Glück der Ministerpräsident von Baden-Württemberg, der Kretschmann, den entscheidenden Tipp gegeben. Also Waschlappen. Waschlappen sind eine brauchbare Erfindung, die dazu da ist, ihren Zweck zu erfüllen, indem man sie auch benutzt. Halten die uns wirklich alle für so blöd? Da kommt die Chefin einer Verbraucherschutzzentrale und rät uns in einer Zeit, in der viele Menschen Konserven bunkern, falls es zu irgendeiner Katastrophe kommt. Achten Sie bitte darauf, dass Sie bei der Bevorratung von Konserven nur solche auswählen, die Ihnen auch wirklich schmecken. Hallo? Eine Konserve an sich, die schmeckt mir sowieso nicht. Also die ist mir viel zu blechern, ich will doch nicht innerlich verrosten. Aber ich war ja noch beim Klima und das Klima wird langsam richtig sauer. Also zickig ist es seit Jahren schon. Und sagt, ja, was soll ich denn noch alles tun? Was soll ich denn noch alles machen? Nie habt ihr Zeit für mich. Immer ist euch irgendwas anderes wichtiger. Die Wirtschaft, die Arbeitsplätze, die Bankenkrise, Corona, der Krieg und ich. Was ist mit mir? Was ist mit mir? Vor einem halben Jahrhundert hat euch 1972 der Club of Rome gewarnt mit seinem Bericht Grenzen des Wachstums. Und was ist passiert? Ihr habt euch gefeiert wie in Paris 2015. Ihr glotzt stolz auf eure Pariser, aber ihr verhütet nicht. Und dann kommt wieder eine Nachfolgekonferenz und noch eine Nachfolgekonferenz und wieder ein Bla und noch ein Blub und noch ein Bla. Alles Muster ohne Wert. Ja, Moment mal, ich sag, wir haben doch nächstes Jahr schon wieder, also nächstes Jahr gibt es doch wieder einen Nachfolgegipfel von Ägypten. Und der wird sicher ein voller Erfolg. Denn er findet wo statt? In den Vereinigten Arabischen Emiraten. Im ökologischen Musterhausküchen-Fachgeschäft. Im Garten Eden quasi. Und dort soll es ganz überraschend um Nachhaltigkeit gehen. Habe ich mir gedacht, ja, vielleicht koppeln Sie es mit dem Versprechen, dass dort dann die erste klimaneutrale Fußball-Weltmeisterschaft stattfinden soll. Ach nee, halt, hatten wir ja gerade erst. Haben die gesagt? Doch, haben die gesagt, in Katar. Haben gesagt, das ist alles klimaneu. Na gut. Ein Katari an sich stößt auch so schon pro Jahr ohne WM rund 35 Tonnen CO2 aus. Also da wurden sie wirklich Weltmeister. Aber die WM jetzt mit ihren klimatisierten, schockgefrosteten Stadien war klimaneutral. Und 2030, da steht der Bewerber ja schon fest, der die WM dank der FIFA auch bekommen wird, Saudi-Arabien. Ehrlich, ich bin mal gespannt, wann die FIFA mal auf die Idee kommt, die erste Frauenfußball-Weltmeisterschaft an den Iran zu vergeben. Immer dieses... 2022 wird wohl als wärmstes Jahr seit Beginn der Wetteraufzeichnungen in die Geschichte eingehen, bevor es von 2023 abgelöst werden wird. UN-Generalsekretär Guterres hat in diesem Jahr gewarnt, we are on a highway to climate hell. Und da haben viele gesagt, naja, also Hauptsache ohne Tempolimit. Und Klimaforscher haben gewarnt, haben gesagt, das Schreckgespenst
des Klimawandels steht vor der Tür und hämmert kräftig. Und wir denken, oh ja, komm, das halten wir fern, wenn wir das Schild raushängen, Betteln und Hausieren verboten. Kein Wunder, dass da die Jugend, dass sie langsam ungeduldig wird, weil sie sich um ihre Zukunft gebracht sieht, wie es ja auch das Verfassungsgericht erkannt hat. Die letzte Generation, das Thema in diesem Jahr, gut, kann man streiten. Also ob mit dem Werfen von Suppen oder Kartoffelbrei auf glasgeschützte Kunstwerke, ob so das Bewusstsein für den Klimawandel geschärft wird. Ich meine, bitte, was hat ein Van Gogh mit der Erderwärmung zu tun? Er hatte sich damals extra ein Ohr abgeschnitten, um mit dem Blut die Erde zu tränken, damit seine Sonnenblumen sich zu voller Pracht entfalten konnten, um mehr CO2 zu binden. Muss man auch mal sehen. Also ich weiß es nicht. Andererseits versucht man es seit einem halben Jahrhundert mit sanften Appellen, mit dringlichen Appellen, mit lauten Appellen, mit Erkenntnissen der Wissenschaft und Mahnungen der Klimaforscher. Hat alles nichts gebracht. Okay, da sagt sich halt die letzte Generation, gut, wenn keiner von euch was macht, dann machen wir halt was. Kleben wir uns zumindest mal auf Straßen fest. Das geht gar nicht. Der Aufreger des Jahres, die Klimakleber. Wenn des Deutschen heiligste Kuh, das Auto, unser Auto, wenn das plötzlich in einem mutwillig verursachten und nicht in einem natürlichen, alltäglichen Stau steckt, der immer entsteht, weil jeder meint, er brauche 2,5 Tonnen Masse um sich rum, um 75 Kilo Lebendgewicht innerstädtisch irgendwo hinzubewegen, dann kocht der Volkskühler über. Da schreien alle auf, das ist Nötigung, das ist Nötigung. Aber ich gesagt, ey, kocht mal ein bisschen runter, mal langsam, Freunde. Unter Nötigung im Straßenverkehr verstehe ich es, wenn ich mit 120, 130 auf der Autobahn einen LKW überhole und von hinten kommt ein lichthupendes, rasendes Fossil an. Ein Vertreter der Rasergeneration, die wirklich das Letzte ist, als wollte er mir gerade in den Kofferraum reinfahren. Das